Hey zusammen und willkommen zu Battlefield 3. Wir spielen wieder Squad Deathmatch. Haben uns gerade so spontan entschieden, mehr oder weniger. Und dabei ist der Demu, Hey zusammen! Der Devin. Bist du überhaupt schon Hallo. Mal da gewesen, Devin? Nein. Okay, der Devin. Und der Janu, der jetzt gerade nachher joint oder der jetzt langsam am nachher joinen ist. Ja, genau. Bin jetzt mal noch einmal als da Dings da. Und ich hoffe ja nicht Mensch die allzu schlimmen Lags. Gehen wir hier? Ich komme gerade die Karre rein. Wo ist das hier? Nein, Demu, Ja, der was ist machst noch du? Wo jetzt Oh, Karre ist dort. Ich ist gespawnt, Mann. Wir nehmen jetzt nämlich auch den Karren. Ah, sehr ist drei. Wir wollen Ja, jetzt probieren, auch den Karren zu nehmen, weil vorher haben wir gespielt, wären fast erst geworden. Die anderen sind die ganze Zeit die Ein Karren. Kill noch gefällt. Ein Kill. Und darum haben wir uns auch entschieden, dass wir aufnehmen. Weil wir mal nicht ganz so kacke waren. Oder auch die anderen schlechter waren. Nein, Wir sollten ein bisschen zusammenbleiben. Ja, wo probier Panzer zu nehmen. Fuck, bin ich wieder. Drecksmuri. Jetzt müssen wir den anderen aus dem Squad raus. Klar, Mann, der andere einfach ein Schuss, ich bin tot. Logo. Soll ich Medic oder Engineer? Medic. Ich glaube, Ich komme nur sonst als Engineers. Ich komme sonst Ich als gehe jetzt einfach Engineer, mit der oder was Shotgun soll ich? 2-4, sorry. Komm, Medic. Oh nein, ich Ja, gehe mit dem. warum sorry, ist doch gut. Soll ich als Medic kommen? Ja, Soll ich den anderen noch rausschießen aus dem Squad haben? Ja, gerne. Ja, noch warte, ich bin da. Letzte Zeit ladet der nicht so langsam. Medic. Achtung, da hinten kommen sie. Scheiße, jetzt ist gerade weggegangen, meine ich. Da hinten runter. Auf dieser Map ist Magnum geil. Wegen dem langen Gang. Ey, wo hast du eigentlich die Magnum mit Denk, oh, Achtung, freigeschaltet? von hinten. Wie oder wo? Nein, die, ey, alle, aber was ist das für eine? Nein, mit der RPG. Jetzt JMG. längt's mir. Jetzt nehme ich auch die RPG. Ja. Nein, nehme ich nicht. Ich komme als Medic. Easy. Bau das bis da, Jonas, wenn sie mit der RPG. kommst du ein? Ja, ich bin im Moment noch im anderen, weil bei euch immer noch einer drin ist. Aua. Ja, jetzt ist er draus, jetzt ist er draus. Ah, hat er einen Kick? Nein, jetzt ist er wieder drin im Squad. Aua. Also, er ist Nein, in ist keinem er nicht. Squad. Sagen wir es so. Aber er ist noch drin. Ach so. Ja, probier zu wechseln, ja. Jetzt, weil. Ja, ich bin Er jetzt im Moment noch am Leben, das ist das Problem. Ah ja, sorry. Ah, Der fuck. Vehicle ist gespawnt, ich wäre gerade neben dran gestanden, aber ich gehe jetzt nicht rein. Hä. Merci. Mal geh rein, dann kannst du es verteidigen. Achtung, Achtung, Und uns Achtung. nicht abschießen. Wiederbeleben wäre noch nice. Der war Grenade. korrekt. Von Ist hinten. einer Medic von euch? Ja, ich wär gsi, aber. Boah, ich finde keinen Ja, die Gegner, der mich Granate kann gekillt. umbringen kann. Jetzt sind wir schon wieder am Los, weißt du, sind wir die schlechtesten, hast du schon gemerkt. Seid ihr Oh, in diesem yes. langen Nein. Gang? Ey, aber ja, ey, Ah, doch, gekillt, doch. jetzt im Ernst. Ich bin im Fahrzeug, aber mit dem Captain Stern zusammen. Der ist erst voll. Stern. Das Ey, geil, sag ich schieß jetzt auch noch einfach grad wegen raus. seinem Namen. Hm? Jawohl, er hat mich mal gekillt. Okay, Also, ich schiesse ihn raus. Ist gut. Ja, er ist schon draus. Er ist draussen. Nein, bei mir ist. Achtung! Ja, nein, es geht auch nicht. Fuck! Quad. Ja, jetzt könnt ihr noch etwa einen aussuchen, weil das Ding voll ist. Ja, stimmt. Teams sind voll, oder? Kannst du nicht mehr wechseln? Nein, da kann ich noch wechseln. Well, this Ein sucks. Ja, nee, aber. Ey, dann hilf uns aber ein bisschen, hä, sonst ist alles egal. Nein, spiel einfach normal gegen uns. Also. Du wirst natürlich gefetzt von uns, aber spiel einfach normal. Fabo, der hat sie zwei. Ah. Oh, dort sind mehrere. Sag doch dem sicher so, ah, der sicher soll doch still haben. Achtung, da er ist dort auf der Seite. Was? Bravo. Nein! Wir laufen ihm genau in die RPG rein und ich mache ihm schon 70% Schaden. Ja, genau, von Kannst du hinten mich kommt wieder, der kann ich einen Schläger. wieder. Ah nein, jetzt. Fuck. Tja, ja, nur so kann's auch gehen, gell. Ah ja. Ah, fuck. So traurig, wie so ist. Alter, ich hab die Waffe für. Ey, jetzt. Oh, merci, Dömu, Alter, merci, ey. Gut Huren das Leben Hast du jetzt gerettet, ey. selber gesehen? Ich hab auf die Waffe gewechselt und bin Ah, irgendwie da zu hinten weit sind sie, ja. gerollt. Uns läuft's wieder super. Na gut. Aber so schlimm ist das nicht. Wir rollen auf. Ah, Ich hab schon schlechtes MG, wenn ich schnell vor soll gehen. Spray. Fuck! Spray, Das war jetzt ein bisschen noobig von mir gewesen. Passt auf, es sind drei. Wo? Rechts. Ah, easy. Schiesst mal eine Granate rein und dann- Granate. Ja. Ja, schiessen Granate. Ja, Shit-Marker gehabt. Ach, Ah, wo da steht einer im Gang. Ja, Das die huren Noobs mit der Sma, weißt du, wenn sie nicht anders können. Sagt der, der mir vorhin die ganze Zeit mit der Smache gefahren. Double Die ganze Kill. Zeit, Alter, einisch. Oh, der geht ihm der da. Nein! Gille, bin tot. Boah. Und das Wort für Weißt du, kaum nehmen wir auf, sind wir wieder scheiße. Das ist etwa echt Ach, eine nein. Krankheit. Oh, Oh, genau. Demo. Der hat die fast gehabt. Schön. Ja, was wollte ich machen? Hm? Sag mal, was soll ich machen? Lasagne. Ist nicht mehr. Ich komme wieder mit Dings, mit Granaten, werfer. Die mit der RPG, die, die nichts können. Hey, ich komme mit Granaten werfen. Etwas anderes, der Teil. Ja, aber Granatenwerfer ist schnoobiger. Ja, wieso? Geht's Ja. bis 50 Punkte oder bis 100? Also 50. Kills. Bis 50, ah gut. Ja, lieber. Oh, aber da kommst du einfach nie her. Seid ihr im Tank? Nein. Babu. Alter Mann, wenn ich weg sterbe, weil du zu teuer. Eben, du mich bitte. Aber. Ich bin selber tot. Du musst nicht. Babu, neben dir, Ja, neben ich will dem Raum, anschleichen. neben dir ist alles voll, glaub mir. Aua. Da wie Ungeziefer, sie sind Hast alles du auf den irgendein Haufen, Zeug Mann. aufgestellt oder so? Nein, ich hab gedacht, Ja. vielleicht warte ich noch, bis einer spawnt. Und Easy. dann. Wo, in welchem Raum? Irgendwo da hinten. Links oder rechts? Ja, aber. Ah, Scheiße. okay. Nein, nicht hier. Nein, Ja, es du ist bist so, einfach, aber- echt grad nebendran angezeigt gewesen auf der Map. Gut. Ja, nein, ist glaub gewesen, aber jetzt sind sie nicht mehr da. Ey, An dieser Map hasse ich auf dem Bildschirm das Das Zeug. Zeug. Sieht so hässlich aus. Ich Achtung, sag dir's. kommt einer. Ja, er hat mich angeschossen. Zwei kommen. Kann mich einer wieder beleben? Wir schießen mal ein bisschen Granate. Auf, Gang auf die Seite. Oh. Oh, Jawohl! Achso, ich 4% vorbeigestellt, Leben. aber egal. Du tust den Rücken decken. Hier ist einer. Ich habe das Gefühl, die anderen kommen gerade von hinten. Ja, Alle voll. Babu. Dann hockt er Gut. dort im Eck. Ja, was soll ich machen? Wir Das hab ich gesagt. Verschossen. Ja, klar. Da, und dort, wo ich bin gestorben, hockt der Janu. Ja, Nein, der ist gestorben. Da kommt um die Ecke und Ey, Alter, das lacht, Ich weiss, Mann. dass er dort hockt, aber ich will ihn umbringen. Wo hockt er, wo hockt er? Dort, wo wir beide sind verreckt. Ja! Ja, auf Seite verreckt. Oh fuck, jetzt hab ich fast mein Pult. Auf Seite Pult verreckt, Alter. umgeschossen, Table Flip. Nein, aber meine Hang tut weh. Fuck. Ah! Das ist, glaub ich, ein bisschen Alter, bei fest mir bist du unsichtbar. Ah, jetzt nicht mehr. Scheiße. Ah. Ach, sie kommen. So. Hey Gile, ich hab geschaut in der Einstellung, ich hab das Clan-Tag drin, aber... Ja, das zeigt ja. Ah ja, jetzt der hast du. Ja, vorher hast du es nicht gehabt, sorry. Ja, vorher hätte ich gedacht. Hier sollte sie sein. Hier ist Bewegungsmelder. Wieso, weiss ich auch noch nicht. Lol. Hey. Was, nur Niederhaltung? Ja, darum Du bist doch ein bisschen Niederhaltung. Ja, nur Weisst, es kommt immer gegnerisches Squad eliminiert, ja, wie wollen wir anders? Hm. Ah, ja, gemeint. Ja, so normalerweise regt der ganze Squad. Also ja. Bei mir, ich Ey, weiss nicht, Squad. was du hast. Mitglied oder Team oder so. Teammitglied oder so. Oh ja, du hast Da jetzt liegt gerade einer dick Boden, abbekommen. Ich bin tot, aber schon vor einem, also vor einem. Yes! Fuck, Ah, man. Scheiße. Ja, zwei Kills immerhin. Ja, Captain Stern ist nicht schlecht. Aber ist immer noch nicht die Squad wieder. Also ja, ist wieder nicht. Alter, ich bin gesäckelt, ich sag dir's. Du bist gesäckelt. Ja, dass ich die noch wieder leben. Da, Oh, Achtung, da Oh, da kommen beide, ja. Mann, der BMP! Nicht wahr, aber ja, Fabian, ich glaube, ich verwünscht, oder? Ja, die nix. Ja, der seid dort raufgekommen und dann also von meinem Achtung, die kommen Squad. alle. Oh, Schuss, Bewegungsnahme. Ich bin nur noch treffen. Hä? Achtung, von unten da muss auch. Hey, das wird Hände knapp, Mann. Achtung, sie kommen alle. Sie kommen zu Rauf. zweit. Zu zweit, ja, der eine ist raufgekommen, der andere Alle, ist der gerade zu zweit. Ja, jetzt gerade. Ah, shit! Was? Was soll? Nein, Konsole, fuck, fuck! Oh, du, ey, wenn du in der Aufnahme hättest gesehen, hat er so den Arsch gerettet jetzt gerade. Ja. Nein! Na, okay, das war jetzt noobig von uns gewesen, wie Sau. Merci. Gehst du aber, okay. Dem ein Opfer Ist sich, Granate. weil er ein Opfer ist. Ist ja niemand da unten. Ja, nicht mehr. Ah ja. Wie viele Kills haben wir? 27 zu 30, easy. Ja, easy, jetzt haben wir ein bisschen aufgeholt. Wir haben 27 zu 30 Fuck, Kills. sicher Ja. Oh, Der von erste Seite. Scheiße, Achtung, von Seite auch noch grad. Oh Mann! Oh, der Schwuchtel von Jungen! Das haben wir nicht gemeint mit zusammenspielen. Hey, Damu, hast du gewusst, dass der Janu eine Beziehung mit einem anderen hat? Das heisst, er ist schwul. Und er ist so ein Arschloch. Das finde ich gemein. Aber schwul ist kein Kraftausdruck oder sonst irgendein anderes vulgäres Wort. Boah, Schwul nein. wäre in der Fabu. heutigen Welt akzeptiert. Hey, ey, was soll das Scheiß? Weißt Oh, Fabu! du, kommt er von hinten? Oder schwul? Fuck, mir hat auch genommen, ich glaube. Ah, ist das der? Sind wir Nicht zusammen gegen, nicht gegen Schwule, by the way. Scheiße. Beide way. Nicht so wie der Mörgeli. Also ja, ist ja nicht Beide gegen way. Schwule, aber- Wie fast. Ihr seid aber auch gut drin mit 30 Kills. Was hat der Mörgeli Ja, gesagt? Aber nu. Er hat gesagt, Weißt du, es geht also um. ja, jetzt ist ja, dass schwule Kinder adoptieren in der Schweiz. Und dann hat er mal tweetet oder twittert oder was auch immer, ja Dass gut, man als jetzt, nächstes soll der Herz und als Adoptionsrecht nächstes geben. gibt's dann die Linke, die man Haustier kann adoptieren. Ja, jetzt ist ein riesen Shitstorm gegeben und bla bla bla. Das war's, was? Weil Weiss ja, ich bin. Weil er jetzt ein Ding hat mit Haustier verglichen. Scheiße! Oh ja, das hat die jemand genommen. Ja, aber ja, immer noch der Demo habe ich glaube ich noch gesehen, gehabt, als er dort Ja. tackelt. Ich auch. Gut, hab wieder einen. Die anderen 39. Hey, Fahrzeug. Fuck. Ey, ihr vergesst die ganze Zeit, dass wir am Aufnehmen sind. Das ist so ein scheiß Gefühl, wenn plötzlich merkst, ups, Oh ich bin am shit, Aufnehmen. sorry, Gilly, ich habe mich nicht wiederbelebt, aber ich bin jetzt gerade beim Fahrzeug. Jetzt geht. Ah. Ja! Scheiße, er hat die fast gekillt, du Ja, ich weiß. Fahr noch ein bisschen vor, dann kann ich auch Achtung! schiessen. Da gerade. Granate. Shit, shit. Hey, irgendwie ist ach, meine Steuerung oder so. Ja, das habe ich im Fall auch gerade das Gefühl. Ja, wir haben noch 53% Leben. Whiz, Devil, komm aus. Hey, jetzt Ich mal bin immer noch- ernst. Da hoch, mach raus, Fabo. Er ist schon lange draussen, er ist gekillt worden. Du bist von mir gekillt worden. Mein armer Headset. Ure Janu. Was soll das Nein, nein. Scheiß? Vor allem, wer Ja, hat die geht ganze... Was ist das gewesen? Sind das Granaten gewesen, die uns so haben zur Sau gemacht? Ja, Also, ich habe habe sogar noch gesagt, Granaten. geschossen. Ja, aber wie kann ein Panzer von zwei, drei Granaten außer Gefecht gesetzt Wenn werden? du Jetzt über mal im Granaten fährst, du Hund. Ah, die Wichser ist auf 45. Ernst. Ja, was wollte ich machen? Jetzt mal im Ernst. Wegfahren? Ich vergesse immer, dass hier leer ist. Ja, der Panzer ist scheiß lahm gewesen. Egal. Aber jetzt allgemein. Doch unlogisch. Oh, Natürlich das blendet gemein. so das Licht. Ja, Easy aber Devin, wart ein bisschen, wir sind alle auseinander, das ist nicht so gescheit. Oh, Shitstorm. Nein, ich nicht. Ich hab Freude am Wort. Ich finde das Wort auch geil. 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 Oh, die Hände hoch. Also, sie sind wieder da oben. Ja, ich geh schon auf damit. Ist so heute ist Granate. Shotgun, Alter, fick dich einfach ins Knie. Hast du überlebt? Ah, ja, der erste schon, der zweite. Was läuft? Was läuft? Nein! Achtung, er wartet im Eck. So ein Hund! Du hättest ein Medipack, Medipack. Hey, gewinnt ihr eigentlich noch? Ja. Noch die Kills. Noch zwei. Scheiße, wo ist der hergekommen? Ah, Oh, der Wagen ist wieder frei. Du Ah, Bullshit. Jetzt sind wir Komm, wenigstens komm, das nächste Mal komm, wieder zusammen im Squad. Kapitän Stern, wieder in unser Team rein. Ich sehe ja noch, kannst du nachher wechseln? Also ja, jetzt, Ja, ich Nur weiß noch. nicht. wenn du gewonnen hast. Ja, es kommt drauf an, es muss einfach einer raus, oder? Ja, er ist jetzt raus. Aber, Was? So. Nein, es What tut uns the fuck? automatisch zusammengelassen. Alter, Sicher? das ist voll. Alter, das ist voll dort. Beim Auto? Nein, im Gang. Einfach voll, yes! Doppelkill, Double Kill. Also, also Doppelkill, also Ich säckle hinter dem Stern zu dem, Oh Mann! dem scheiß Panzer her. Jawohl, Final Ah, Kill! Jawohl, also ich hab gewonnen, was seid ihr? Ah Mann. Easy. Jonas, ich Wieder hasse mal dich. verschissen. Tschüss zusammen.